Für mich repräsentiert sie all die Geheimnisse, die diese Welt bereithält. Also, vielleicht sehen wir uns dann ja wieder, wenn es regnet. Für sie muss ich nur ein kleines Kind sein, selbst wenn ich bereits 15 Jahre alt bin. Ich bin zwar 27 Jahre alt, aber ich fühle mich kein Stück schlauer im Vergleich zu den zwölf Jahren zuvor. Du bist ständig so. Du sagst nie, was dir wichtig erscheint. Gib's vor, dass es nicht dein Problem ist. Und lebst einfach so vor dich hin? Alleine! Ich habe vor, ihr ein paar Schuhe zu machen, in denen sie weiterlaufen möchte. Immer weiter. Vielen Dank! Vielen Dank.